das kurz zu halten. Gott sei Dank habe ich als Thema quasi eine Zusammenfassung dessen, was heute schon gesagt worden ist. Die Elfriede hat mich gebeten, aus der Praxis zu reden, und in der Tat bin ich seit über 5 Jahren Crowdfunding-Berater und auch noch mehr Social-Media-Berater, Kommunikationswissenschaft studiert und beschäftige mich eben seit 2009 ungefähr mit Crowdfunding, weil wir damals bei einem Startup, wo ich gearbeitet habe, selber von Indiegogo schon eine Kampagne laufen hatten und damals gescheitert sind. Und nach diesem Scheitern habe ich mich erst so richtig damit zu beschäftigen, begonnen und versucht herauszufinden, was so die Erfolgskriterien sind. Heute werde ich aber nicht über die Erfolgskriterien reden, das haben die vorigen Redner zum Teil gemacht. Aber eigentlich ist es so eine kleine Zusammenfassung dessen, was mit Crowdfunding möglich ist. Und es geht bei mir nur darum, was außer der Finanzierung Crowdfunding noch kann. Ich habe versucht, das in 10 Punkte oder 10 Gründe zusammenzufassen und werde das anhand von Kampagnen, die wir versuchen zu veranschaulichen. Die Folien sind auch schon online, falls es wer nachsehen will, auf slideshare.net/Kumpelmeier. Der erste Punkt, den Crowdfunding oder wofür Crowdfunding jetzt mittlerweile schon sehr stark verwendet wird, ist Marketing und Vertrieb. Wir haben es heute schon mehrmals gehört. Der Kollege von Nuki hat das im Grunde die österreichische Variante dessen erzählt, was in Amerika und im internationalen Bereich schon ein bisschen State of the Art ist, würde ich sagen, nämlich sich monatelang vorbereiten und am ersten Tag die Zielsumme zu erreichen und die dann überzufinanzieren. Und ich rede jetzt auch wieder im Reward-Based Crowdfunding, also im gegenleistungsbasierten Kickstarter und Co. Morgen wird es ja auch um Crowd-Investing noch ein bisschen mehr geben. Meine Beispiele sind aus dem gegenleistungsbasierten Crowdfunding. Das ist so ein Beispiel an eigentlich ausschließlich der Marketingkampagne, das ich so beobachtet habe. Das ist nur eines von wenigen, die danach gefolgt sind. Ähnlich im Stil wie bei Nuki. Ich habe im Jänner einen Artikel gelesen, also den gleichen Artikel fast auf 2 verschiedenen Online-Magazinen, dass es bald den billigsten Consumer 3D-Drucker der Welt geben wird, um $199 auf Kickstarter, und darunter war ein Link auf eine Webseite, nämlich auf diese. Und das ist so eine Pre-Launch-Seite, also wo es nur darum geht, E-Mail-Adressen zu generieren. Ich habe mich da natürlich eingetragen, habe dann am Tag darauf oder am gleichen Tag eine E-Mail bekommen: Danke, dass du dabei bist. Bitte erzähl allen Freunden noch davon, dass es den nächsten billigsten 3D-Drucker geben wird. Und natürlich habe ich das geteilt auf Facebook und Twitter und vielleicht sogar per E-Mail verschickt, ich weiß es nicht mehr. Und bis die Kampagne gestartet ist, sind noch ein paar Wochen vergangen. In der Zwischenzeit habe ich eine E-Mail bekommen, wo drinnen stand: Wir sind gerade fertig mit dem Kickstarter-Videodreh, das ist unser Team, hallo, sei dabei, du bist ein Teil von uns und teile. Und dann am Tag davor, 60.000 war die Zielsumme, glaube ich damals, $, am Tag davor, an einem Sonntag, kam noch eine Mail: Morgen geht's los, verpasse es nicht, denn nur die ersten 100 Leute kriegen diesen günstigen Preis, danach wird es mehr kosten, also Early Bird, Vorverkaufsgeschichte. Und am Montag habe ich dann eine E-Mail bekommen: Wir sind jetzt auf Kickstarter online, und klicke drauf und die Zielsumme ist erreicht, $10.000 schon darüber. Also die waren schon auf 70.000 oder $80.000. Zu dem Zeitpunkt, wo ich eigentlich als exklusiver E-Mail-Abonnent sozusagen erst drauf gekommen bin. Und solche Kampagnen kann man mittlerweile wöchentlich oder täglich fast verfolgen, vor allem im amerikanischen Raum, aber es funktioniert auch offensichtlich in Österreich und in Deutschland und in Europa und immer wieder. Ähnlich haben das auch Kollegen gemacht aus Oberösterreich bzw. österreichweites Team aus Kremsmünster, die Produktion, Tirol, Wien, auch noch verstreut das Team von Nur Pur, die sich auch in Richtung Marketing und Vertrieb und Markteintritt bewegt haben, Crowdfunding deswegen auch gemacht haben. Natürlich ging es auch ums Geld, aber vor allem darum, wie schaffen wir es mit unserer Innovation. Und zwar geht es um ein neuartiges Trinksystem, wo quasi beim Trinken erst durch eine Flavor, also eine Geschmackskapsel, der Geschmack dazu kommt. Das heißt, drinnen ist Leitungswasser oder Mineralwasser oder was auch immer, und dann kommt noch ein Geschmack dazu. Wie schaffen wir es, in den Markt einzutreten, um sich gerade im Lebensmittelbereich, im Getränkebereich zu positionieren? Und das haben sie über Crowdfunding gemacht mit Erfolg. 20.000 € war das Ziel, 47.000 wurden erreicht innerhalb 5-6 Wochen, mit dem super Nebeneffekt, dass es über 400 erste Kundinnen gab.
die das Ding jetzt oder das System jetzt auch testen können und demnächst dann sozusagen dafür sorgen, dass es in zweiter Instanz wirklich auch in den Vertrieb, in den Online-Shop und so weiter geht. Dann gibt es das natürlich auch in Richtung Community Building. Viele Crowdfunder machen über Crowdfunding, vergrößern sich ihre Community. Mit Community meine ich da jetzt alle Stakeholder, die da dabei sind, Kunden, Fans, Familienmitglieder, auch potenzielle Investoren und so weiter. Das machen natürlich Bands, Filmemacher und so weiter sehr gut mittlerweile. Die haben das erkannt. Ein Beispiel ist Nico, eine Band aus Wien, Soul, Hip-Hop-Bands, die eigentlich nur in Wien so ein bisschen bekannt waren und sich dachten, wir wollen unsere Fanbase, unsere Community vergrößern und wollen eine Tour durch Österreich und sogar noch ein bisschen Bayern und Schweiz angehängt machen. Dazu fehlt uns erstens das Geld, aber eigentlich fehlen uns die Kontakte und die Locations, und über Crowdfunding sozusagen haben sie sich das erarbeitet. Ja? Und sie haben dann in München und auch in der Schweiz einmal gespielt und in drei, vier Orten und Konzertorten in Österreich und haben sich somit diese Community vergrößert und ein neues Publikum erspielt, und das geht natürlich jetzt weiter und wir planen da auch natürlich schon wieder mehr. Meine Schwester, über die muss ich immer erzählen, weil da war ich auch wirklich aktiv in der Crowdfunding-Kampagne dabei, und es ist ein sehr schönes Beispiel, wie das nachhallen kann, auch noch 2 Jahre nach einer erfolgreichen Crowdfunding-Kampagne. Und zwar sitzt sie in Oberösterreich, in Everding, also ich komme auch aus Everding, sie designt dort Damenmode, die Fairtrade in Kathmandu hergestellt wird, in Nepal. Und sie fliegt da 1-2 Mal im Jahr rüber, um die Kollektion zu besprechen, bleibt da 3-4 Wochen dort. Und vor 1,5-2 Jahren war das Thema, was können wir noch verbessern. Sie ist eine Österreichische Klimabündnispartnerin, was kann ich noch machen? Und sie haben sich eine Photovoltaikanlage gewünscht auf das Dach der Schneiderei, weil Kathmandu schaltet immer wieder den Strom ab, so bezirksweise, weil sie dann mit diesem Notstromaggregat weitergearbeitet haben. Das stinkt, ist laut und ist nicht umweltfreundlich, das passt ihnen nicht so ganz. Jetzt haben wir eine Crowdfunding-Kampagne dafür gemacht und auch das geschafft. Vorher war meine Schwester auch nicht unbekannt in dieser Bio-Fairtrade-Modeszene in Oberösterreich und in Österreich, aber als Ein-Personen-Unternehmen halt doch eher klein mit 400-500 Facebook-Fans. Ab dem Zeitpunkt der Crowdfunding-Kampagne hat sich das verdreifacht. Mittlerweile gibt es fast wöchentlich irgendwelche Presseartikel, die natürlich nicht nur mit dem Crowdfunding zu tun haben, aber immer wieder wird darauf zurückreferenziert. Und was das Schöne ist, die Community ist beim Crowdfunding wirklich aktiv geworden, haben eigene Tombolas veranstaltet, dass das Crowdfunding unterstützt werden kann. Also Shops in Linz haben Stücke verkauft und alles, was da gespendet wurde, ist in die Crowdfunding-Kampagne gegangen und so weiter. Das heißt, die Community ist nicht nur virtuell, die ist auch wirklich da vor Ort, und die geht auch jetzt nach dem Erdbeben in Nepal wieder aktiv geworden, und man kann das super beobachten. Und was natürlich meine Schwester gut macht, ist dann auch was zurückzugeben, das heißt diese Community auch wertschätzen. Und ganz am Anfang haben wir gehört von Monika, glaube ich, Crowd ist so ein bisschen anonym, Community ist schon wirklich näher am Projekt dran, und das sollte man als Firma oder als Kreativer nicht vergessen, dass man da wirklich kommuniziert mit Leuten, die Kunden sind oder Fans oder Testimonials oder Botschafter. Meine Schwester macht das, und wir machen das regelmäßig in Updates auf Facebook, im Newsletter oder auch auf der Wehrfair zum Beispiel letztes Wochenende in Linz bei der Messe. Den umgekehrten Weg gibt es natürlich auch. Man fängt mit Crowdfunding an, sich eine Community aufzubauen. Das hat ein Projekt gemacht, das nennt sich BeCare, das ist eine Notfall-App für Seniorinnen, die jetzt crowdgefundet wurde, quasi auch wieder natürlich der Markteintritt und so ein sanfter Markteintritt, aber im Grunde haben wir 2 Monate vor dem Crowdfunding erst begonnen, überhaupt eine Community aufzubauen. Wir waren alle schon natürlich ein bisschen vernetzt, jeder hatte auch Erfahrung, auch einer der Gründer von BeCare hat schon eine Crowdfunding-Kampagne im Literaturbereich hinter sich und wusste, wie es funktioniert, aber es war halt noch nicht die Crowd oder die Community für dieses Startup. Und wir haben uns dann ähnlich wie ich schon erzählt habe, mit Newsletter-Einträge, Facebook-Seiten aufbauen und so weiter nach vorne gehandelt, aber im Crowdfunding, es hat gereicht dafür, das Crowdfunding war eine tägliche Arbeit, wir haben es schon einmal gehört, ich würde nicht sagen 24/7, aber 23/7, aber es war wirklich zu dritt, zu viert dauernd Arbeit, aber es hat sich ausgezahlt, weil nicht nur eben das Produkt jetzt finanziert wird
und fertig finanziert ist, also kommt jetzt im Herbst dann auch auf den Markt, man kann es dann downloaden und nutzen, sondern es gibt jetzt auch wirklich eine Community, die sich auch engagiert, die das weiterempfiehlt, die Kooperationspartner empfehlen, die potenzielle Investoren sogar reinholen und so weiter, die das auch testen, Mieter testen und so weiter. Ein weiterer Punkt, den man nicht unterschätzen darf, und wir haben es auch heute schon mehrmals gehört, der Werbewert, die Aufmerksamkeit bei einem Crowdfunding-Projekt ist wahrscheinlich oftmals dreimal höher, wie die eigentliche Zielsumme, die man vielleicht erreicht hat, gerade wenn es so unter 100.000 noch ist, dann sind die Werbewerte schon sehr viel höher. Ich war bei einem Projekt dabei mit einem super Team, die extrem gut aufgestellt waren, sich schon 1,5 Jahre Gedanken gemacht haben. Bolis, ein verpackungsloser Supermarkt oder Markt in Linz, der mittlerweile auch existiert, noch im März war ein Crowdfunding. Das heißt, innerhalb eines halben Jahres ist das komplette Ding aufgebaut worden. Also natürlich vorher schon 1,5 Jahre Entwicklungszeit und die haben sich schon was überlegt. Aber da gab es ein Team von 3, 4, 5 Kernteamleuten, dann gab es ein erweitertes Team und dann gab es ein nochmal erweitertes Team von bis zu 50 Leuten und die haben das Projekt getragen, mal in sozialen Medien und im echten Leben, aber was darüber hinaus noch passiert ist Werbewert und Presse. Das sind nur ein paar, die ich jetzt gestern noch gefunden habe, so wie ich nochmal nachgegoogelt habe, wo es überall drinnen war. Und das sind schon ein paar Leitmedien aus Österreich, ein paar Fachmedien im Radio und Co. Aber darüber hinaus gab es natürlich noch zahlreiche Blog-Einträge, natürlich Twitter, Facebook und Co. Mehrmals weiter geteilt worden. Und das ist natürlich wichtig, um dann auch zum Beispiel im nächsten Schritt der Finanzierung, nämlich ins Crowd-Investing, wo sie am 5.10. Bei Green Rocket dann starten werden, um auch diesen Proof of Concept nämlich zu zeigen, das ist jetzt nicht nur eine Spinnerei-Idee aus Linz, sondern da gibt es wirklich jetzt auch eine Community, Kunden, Geld und Shop. Der Shop ist jetzt da, wir waren da bei der Eröffnung vor kurzem, man kann es dort einkaufen, man kann es dort auch Mittagessen zum Teil sogar. Und das ist natürlich gut, wenn man dann in der nächsten Finanzierungsrunde was beweisen muss, sozusagen. Dann hat man nicht nur den Shop, sondern auch schon erste Kunden und erste Community. Also Crowdfunding auch als Proof of Concept. Andere, auch zum Teil etablierte Institutionen verwenden Crowdfunding als Marktforschung. Ein super Beispiel aus den letzten Wochen ist die Süddeutsche Zeitung, die auf Startnext ein Projekt gestartet hat, das nennt sich Langstrecke mit einer Zielsumme von 100 Euro. Also ein symbolischer Wert und es ging darum, ein neues Produkt rauszubringen oder zu erforschen, welches Produkt das sein soll, um lange Texte, gut recherchierte investigative Artikel zu publizieren, nämlich als E-Book, als Taschenbuch oder als hochwertiges Printmagazin. Und über die Rewards, über die Gegenleistungen ist herausgefunden worden, was wollen unsere Leser am liebsten, das produzieren wir. Zusammen kamen 34.294 Euro, also ein riesen Ansturm drauf und ein super Marktforschungsprojekt, also rein in diese Richtung ging dieses Experiment. Und parallel dazu wurde man per Newsletter Teil dieses Prozesses und konnte im Hintergrund mitsehen, wie sich das jetzt entwickelt. Das heißt, man ist auch Teil dieser Crowd und dieses Projektes. Andere nutzen es auch im Sinne einer Marktforschung oder Produkteinführung. Der Stefan Ponsold aus Graz, aus der Steiermark, hat die Firma Sunnyback, war schon 3 oder 4 Mal jetzt im Crowdfunding auf verschiedenen Plattformen und nutzt das unter anderem auch immer wieder dazu, um neue Ideen in seinem Produktsegment, also er macht im Grunde Taschen und Gadgets, die Handy und Co. laden mit der Kraft der Sonne sozusagen. Und jedes Mal wieder prüft er draußen öffentlich, ob sein neues Produkt ankommt. Nämlich ob genügend Leute das kaufen, auch zu diesem Preis, den er sich vorstellt. Und dann geht das eben drauf, wenn das erfolgreich ist. Das letzte war mit über 60.000 oder 80.000 Euro. Innerhalb von einiger Wochen geht das in den Online-Shop und wird regulär verkauft. Ein bisschen teurer halt. Ein wichtiger Punkt, den man vielleicht gar nicht so realisiert, den ich aber total wichtig finde, gerade im Kreativbereich, aber auch bei Startups, ist der Punkt Professionalisierung. Und da gibt es natürlich viele Subpunkte. Da geht es darum, dass man vielleicht das erste Mal vor einer Kamera stehen muss. Vielleicht spricht man sonst vor 100 Leuten oder vor 10 Investoren, aber wenn dann auf einmal die Kamera drauf drückt, ist man still und sagt nichts mehr.
Das muss man lernen. Dann kann man den Umgang mit Presse lernen, dann kann man den Umgang oder überhaupt den Einsatz von Social Media sich aneignen, muss man sich wahrscheinlich sogar aneignen, Investorengespräche führen und so weiter, pitchen, in kurzer Zeit erzählen, worum es geht. All das muss man im Crowdfunding, sowohl im Crowdinvesting, aber auch im Reward-Based Crowdfunding, jemanden überzeugen, Vertrauen erzeugen, Emotionen rüberbringen. Das ist alles Teil quasi einer Professionalisierung, auch Customer Relationship Management und solche Dinge. Ja. Viele Leute, viele Daten handeln und wieder wissen, wer wann, was, wo, zu welchem Zeitpunkt kriegt, sich planen, Zeitpläne machen. Und auch scheitern lernen und dann auch weitermachen ist eine Professionalisierungsgeschichte, die gerade im Crowdfunding nicht relativ oft, aber schon immer wieder passiert. MyCme oder MyCme, ein Projekt aus Wien oder Österreich, die auf Kickstarter gescheitert sind mit ihrem Aufnahmegerät, also ein One-Button, One-Touch-Aufnahmegerät in Studioqualität. Das heißt, ich stelle das Ding hin, drücke drauf, es nimmt auf in Studioqualität, überträgt per Bluetooth auf mein Handy und ich kann bis zu 8 Spuren aufnehmen. In der ersten Kampagne haben sie 217.000 € sich gewünscht von der Crowd auf Kickstarter, auch fast, also auch relativ hoch sogar das geschafft oder relativ hoch weit gekommen mit 85.000, aber alles oder nichts, Pech gehabt, nicht funktioniert. Super aufgebaute Kampagne, professionell, Video super, Grafiken dabei, die Rewards super, aber es haben ein paar Dinge nicht funktioniert. Das Team hat sich danach sofort zusammengesetzt, sich überlegt, was haben sie falsch gemacht. Stefan Kienberger, einer aus dem Advanced-Team sozusagen, hat mir erzählt, dass sie rund 70 Punkte sich aufgeschrieben haben, die sie ihrer Meinung nach falsch gemacht haben, die sie beim nächsten Mal besser machen wollen. Und haben sich das dann angeschaut und auch sofort eine Umfrage rausgeschickt, an die doch trotzdem 410 Unterstützer, die das auf Kickstarter schon unterstützt haben. Warum habt ihr das unterstützt? Was haben wir falsch gemacht? Würde das nochmal kaufen? War der Preis okay? Wie auch immer. Die Ansprache war, seid ihr die Zielgruppe oder glaubt ihr, dass das noch andere Leute interessiert? Und das war zum Beispiel ein Punkt, den sie falsch eingeschätzt haben, mit die Zielgruppe. Und sie haben dann nochmal gestartet, auf Indiegogo dann in dem Fall, mit einer Zielsumme von 25.000 €, also viel weniger in 3 Stunden erreicht. Und dann in Endsumme über 300.000 € geschafft, in 5 oder 6 Wochen. Dazwischen sind sie im Silicon Valley gewesen, haben mit den richtigen Leuten gesprochen, mit potenziellen Investoren, die bei der gescheiterten Kampagne schon an Bord kamen. Die haben ihnen Tipps gegeben, dann haben sie natürlich die Zielgruppe erweitert, sie haben nicht nur Musiker angesprochen mit diesem Teil, sondern auch Podcaster, Leute, die bei Konferenzen sind, die was aufnehmen wollen, YouTuber, was auch immer, viel breiter gemacht und haben sehr viel sich nochmal eine Presseagentur in Amerika gesucht, die muss man natürlich auch zahlen, die ist aber dann beim Gizmodo, Mashable und wo auch TechCrunch, wo man auch immer rein will, die ist dann dort präsent. Das bringt viel, das heißt, und gerade in Österreich will man ja nicht so gerne scheitern, aber das ist auch ein Punkt, der in Richtung Professionalisierung geht. Und dann haben wir schon gehört, vorher war die Frage, sollte man sich VIPs ins Boot holen? Ja, kann man machen, ist auch manchmal sinnvoll, trägt einen aber nicht über 6 Wochen Kampagne. Bringt nur am Anfang was und auch wenn es jetzt Franz Klammer ist oder wer auch immer oder sogar Amanda Palmer oder der Bundespräsident, er wird das nicht öfter als 1, 2, 3 Mal auf seiner Facebook-Seite und seinem E-Mail-Newsletter posten oder in der ZIP 2 sagen, dass er nebenbei noch Crowdfunding-Projekte unterstützt. Das funktioniert leider so nicht, es sei denn, er ist direkt involviert und ist zum Beispiel Schauspieler und spielt im Film mit, dann geht das. Trotzdem muss man sich diese Gedanken machen, die alle meine Vorrednerinnen sich als Fazit Ihnen auch erzählt haben, wie bereitet man sich vor, wen spricht man an, wann spricht man wen an und so weiter. All das muss man natürlich sich überlegen und dann gibt es eben Testimonials, dann gibt es Botschafter, Markenbotschafter, Empfehlungsgeber und das ist dann zum Teil eben schon auch gleich die Crowd oder die Community. Im Fall von Zwirbler gibt es die Leser, die Zwirbler über das Buch, der erste Facebook-Roman der Welt oder zumindest im deutschsprachigen Raum, der auf Facebook in den letzten 4 Jahren geschrieben wurde, mit der Crowd auch, den gibt es jetzt als Buch und als das Buch dann draußen war, haben die Leute, die das über Crowdfunding gekauft haben, auch immer wieder dokumentarisch belegt, sozusagen. Ich sitze jetzt im Café so und so und freue mich auf Zwirbler und auf Instagram gepostet. Ich bin da und da, da gibt es das Buch zum Kaufen, ich freue mich aufs Wochenende mit Bier und Zwirbler oder was auch immer, mit Whisky und Zwirbler, Whisky war das Getränk im Buch. Und das sind trotzdem auch eine Einzelperson mit 74 gefällt mir und wenn man das hochrechnet, ist das auch wieder nicht schlecht. Natürlich geht es noch eine Ebene weiter, wiederhole es, der Market hat schon zur Crowdfunding-Kampagne diese Crowd und auch diese
quasi VIP-Crowd und Empfehlungsgeber motiviert. Hier sieht man, das ist Teil der Crowdfunding der Projektseite, da ist Josef Zotter drinnen, da ist auch Rudi Anschober drinnen, da ist Johannes Gutmann drinnen. Leute, die in Österreich oder Oberösterreich bekannt sind für nachhaltige Ernährung, nachhaltigen Lebensstil, die gesagt haben, das ist ein super Konzept, das unterstützen wir. Josef Zotter hat meines Wissens auch sogar investiert und ist dann auch im Shop vorbeigekommen und auch das wurde wieder gepostet und der hat das auch selber auf Zotter, Twitter und Facebook geteilt und man sieht hier unten knapp 300 Likes, das ist für so ein Startup, das es erst seit 5 oder eigentlich 3-4 Monaten so wirklich gibt, gar nicht so schlecht. Und darüber hinaus gibt es dann aber auch Leute, die dann natürlich noch Multiplikatoren werden in Richtung vielleicht Investoren oder auch Kooperationspartner. Crowdsourcing ist natürlich ein Aspekt, darüber könnten wir wahrscheinlich jetzt den ganzen Tag reden, weil eigentlich mache ich aber nicht, keine Sorge, aber das ist eigentlich das, wo Crowdfunding ja herkommt. Also es geht einerseits um die Finanzierung, aber andererseits auch um das Feedback, um die Kontakte, um das Nehmen und Geben. Also man ist auf Augenhöhe mit dieser Crowd, mit dieser Community und kann die auch durchaus was fragen. Man darf sich auch was fragen, man darf sich auch trauen, was zu fragen. Selbst das Unternehmen darf man das, wenn man es halt man kann sich schon ein bisschen überlegen, aber ein Startup aus Salzburg oder in dem Fall ein Startup hat ein EOVision heißt die Firma, die ist kein Startup mehr, die hat aber einen Verlag dann gegründet, wo sie Satellitenbilder von der Erde machen und publizieren in Bildbänden und die wollten dann auch ein Kinderbuch machen in diese Richtung. Und schon im Vorfeld wurde der Crowd gesourced, also sprich die Community aufgebaut, in welche Richtung soll das gehen, das Format, die Art des Buches und so weiter. Und während des Crowdfundings dann ist wirklich auch der Prozess der Produktion und der Planung des Projekts schon angelaufen und es wurde zum Beispiel gefragt, es ist ein Buch, das klappt man auf, da ist die Erde drauf und da gibt es 150 Themenmagnete mit einem Booklet dabei, wo diese Themen erklärt werden, also wie kommt die Banane von Südamerika nach Europa, was bedeutet das für die Welt, für die Gesellschaft, für die Wirtschaft, was auch immer. Und das wird in diesem Booklet erklärt und es gibt Themenmagnete, die sieht man hier jetzt glaube ich nicht, aber da sind so Symbole drauf. Und diese Symbole, die wurden zum Teil crowd gesourced oder crowd gewotet, das heißt, es wurde gesagt, was ist typisch für Deutschland zum Beispiel, ja? Und die Crowd hat geraten, Brainstorming betrieben und dann abgestimmt und das kam dann drauf auf diesen Magneten. Also auch Feedback und aktive Mithilfe der Crowd kann so ein Grund sein, warum man da überhaupt aktiv wird, neben der Finanzierung natürlich. Und der vorletzte Punkt ist die Preisgestaltung. Spannend, das ist natürlich immer wieder, gibt es diese Early Bird Preise, das heißt diejenigen, die als Erster auf das Crowdfunding-Projekt gehen, in den ersten Minuten, da gibt es limitiert dann Gegenleistungen, also gibt es zum Beispiel nur 100 Stück, die eben 199 € kosten und dann gibt es 500 Stück, die 299 kosten und wenn die auch weg sind, dann gibt es das um 399 € und so hat das zum Beispiel das Ubuntu Edge, also ein Open Source Mobile Phone versucht in dem Fall, die sind nämlich leider gescheitert mit ihrer Kampagne, und wussten dadurch, wenn sie auf den Markt gehen, müssen sie nicht mit dem billigsten Preis raus, denn auch in der zweiten Stufe waren dann alle weg und sogar in der dritten Stufe haben noch Leute gekauft, also wir müssen es nicht um 199 $, sondern wir können es um 399 $ dann am Markt verkaufen, weil auch das sind die Leute noch bereit zu zahlen. Und obwohl sie gescheitert sind, haben sie Investorengespräche und so weiter gehabt und Leute, die da aufgesprungen sind und vor allem die Open Source Community gestärkt. Das Thema war in allen Medien weltweit. Also insofern auch nicht erfolgreiche Projekte können erfolgreich sein, auf eine andere Art und auch nicht finanziell vielleicht im ersten Moment, sondern dann in weiterer Folge. Und warum natürlich Crowdfunding auch noch sehr häufig eingesetzt wird, gerade auch in der Kreativszene, aber auch zum Teil von Startups oder Firmen, ist aus Flexibilitätsgründen und Überbrückungsgründen, um zum Beispiel nicht ein Jahr auf eine Förderung warten zu müssen oder auf einen Bankkredit oder auf irgendwelche Investorengespräche, sondern um einfach schnell in die Gänge zu kommen, wie das in dem Fall der Grund war, nämlich eine Dokumentation über einen US-Blues-Musiker, Leo Welch, der mit 81 oder 82 Jahren sein Debütalbum veröffentlicht hat und im Blues-Himmel in Amerika sozusagen der Knaller war vor 2 Jahren.
auf Rolling Stones Magazine und Co. war das ist der Blues-Star, der neue Blues-Star mit 82 Jahren. Wolfgang Almer, ein Filmemacher und Musikkurator, der kuratiert das Linzfest, hat den nach Linz geholt, der hat dort live gespielt. Das war, glaube ich, seine erste Europareise oder so, sein erstes Europakonzert. Und Wolfgang hat gesagt, der ist so super, den muss man dokumentieren, aber die Zeit läuft davon. Der ist halt 82, in dem Fall war er dann schon 83. Ne? Und er startet demnächst eine US-Tour, wir müssen jetzt rüber und drehen. Ich habe aber kein Geld für Flüge und Equipment und Visa und was man da alles braucht. Das haben wir crowdgefundet und auch geschafft. Mittlerweile ist der Film in der Post-Production. Und das gleiche schon vor einigen Jahren, das war eines der ersten Projekte, wo ich so richtig involviert war. Eine Regisseurin aus Berlin, Claudia Rovarius, hat ihren ersten Langspielfilm, so eine Semi-Dokumentation gedreht, Kieler Visto, wo es darum geht, dass ein Gianni aus Berlin seinen Vater sucht, der Italiener ist und offensichtlich da irgendwo verschollen ist, und er macht sich von Berlin auf die Reise nach Rom, um diesen zu suchen, und es gibt dort eine Fernsehshow in Italien, die heißt Kieler Visto, wo bist du? Also wo man vermisste Personen suchen kann. Und zu der wird er dann eingeladen. Und die Entwicklung dieses Films war von der Förderung getragen, die Produktion war von der Förderung getragen, aber nicht mehr der Kinostart und der Vertrieb. Das Geld war aus. Deswegen hat Claudia gesagt, ist es möglich, das im Do-it-yourself in die deutschen Kinos zu bringen, und das haben wir gerade gefundet, und es hat dann in 6 Städten oder 5 Städten in Deutschland eine Kinopremiere gegeben, in Berlin, in München, in Köln, in Hamburg und in, was habe ich vergessen? Was auch immer, noch in der Stadt. Und es gab den Film natürlich als Download, und in weiterer Folge kam dann ein Vertrieb dazu, der das dann auch vertrieben hat, aber das wäre alles nicht möglich gewesen ohne der Crowd, beziehungsweise es hat auch keine andere Form der Finanzierung davon gegeben, weil der Film war im Grunde fertig, und da gibt es einfach keine Förderung mehr oder kaum mehr Förderung mehr. Das heißt, auch für so flexible Geschichten ist Crowdfunding eine Möglichkeit. Insofern bin ich fertig. Elfriede hat gerade mit den Fingern gezeigt, und ich habe schon die Zusammenfassung, was Crowdfunding alles sein kann und warum Sie sich überlegen sollten, Crowdfunding auch zu machen, wenn es Ihnen nicht nur um Finanzierung geht. Klar ist das auch natürlich der Hauptgrund, aber man kann auch so viel mehr damit gewinnen. Wie gesagt, die Folien sind online, es gibt auch sehr viele Ressourcen, wo man sich darüber informieren kann, unter anderem auch Tipps von mir im T3N-Magazin. Ich habe einen Crowdfunding-Newsletter und das German Crowdfunding Network, das Carsten Hessler repräsentiert heute oder unter anderem repräsentiert, und deswegen Dankeschön. Die dankbarste Aufgabe, ganz kurz bevor die Cocktailnacht losgeht, noch den letzten Vortrag zu halten. Aber trotzdem ganz herzlichen Dank.